Grüß di zurück zu No Man's Sky. Ja, wie du siehst, der automatische Fütterer hier, ja, ist heiß begehrt bei den Kreaturen hier auf diesem Planeten. Und wir werden heute weiterbauen. Genau, machen wir so. Und zwar, ich wollte in der letzten Episode ja das Solarmodul aufbauen. Ah, hier können wir weitermachen. Mal kurz einen Blick. So, stehender Pflanzenbehälter. Ach, ist das schön. Hier haben wir noch für 26 Stunden Kraftstoff drin. Wir laden aber trotzdem auf. So. Ja. Spiel. Ich hab dich auch lieb. So, da. Ich habe jetzt mal den Hintergrund wieder etwas lauter gedreht, gell? Also bitte nicht böse sein. Genau, das war hier. Da müssen wir noch einiges abfragen in puncto Datenarchiv, Archivdaten, keine Ahnung. Ja, hier hat sich nichts verändert. Ich war zwischenzeitlich mal hier ein paar sammeln. Das mache ich demnächst weiter. Dass wir dann in der zweiten Staffel oder maximal in der dritten dann uns mehr kaufen können. Genau. Ich würd sagen, das machen wir dann in der zweiten. Gut. Das haben wir gesagt, behalten wir uns derweil. Man weiß ja nie für was. Und ja, genau. Wir machen mal weiter. Wir benötigen ja dieses Konstruktionsterminal hier. Und zwar, wir werden, kurzen Augenblick, ja, heute ist schon etwas besser als wie gestern. So. 17. Ah, wir brauchen wieder Glas, nehme ich an. Wenn ich das hier so hersetze, normalerweise, müsste das so irgendwie möglich sein. So, genau. Machen wir es so. Hier können wir zumachen, wenn wir noch genügend davon haben. Genau. So, irgendwo. Wieso? Wieso ist... Naja, ich sag nichts mehr. Na, mag er nicht. Mag er nicht, doch mag er doch. Schau. Ach so, der steht da oben wieder raus. Das machen wir anders. Ich hab da schon eine Idee. Ja, wenn mich das Spiel hier andocken lässt. Genau, sehr gut. Schau her, das können wir anders machen. Ich hab da schon eine Idee. Ich hab da eine Idee. Da machen wir wieder zu, so wie... Ach so, da kann ich nur... Hä? Ja, wir werden Glas brauchen. Hilft nichts. Irgendwo habe ich ja angefangen, oder? Warte mal. Wo können wir die derweil hinstellen? Hierher. Eins. Ich hau da mal drei her. Oder zwei. Machen wir zwei. Kurz und schmerzlos. So. Nur, dass du jetzt mal eine Ahnung hast. Heute ist der 26.03.2025 um 18:45 Uhr. Genau. Einen Tag zuvor erschien ein neues Update, ein neuer Update-Trailer zu diesem Spiel. Und da handelt es sich um Relikte. Genau, man kann sich einen eigenen Begleiter aus Relikten zusammenbasteln. Und offen und ehrlich gesagt, das Spiel ist jetzt bald 9 Jahre, bald 10 Jahre alt. Und wow, was die Entwickler hier raushauen, das ist ja nicht mehr normal. So. Dann müssen wir demnächst Silikatpulver besorgen. Hat so den Anschein. Hier haben wir noch genug Glas. Jetzt schau ich nur grad, ob hier auch noch Silikatpulver drinnen ist. Weil dann könnte ma ja die zweite füllen mit dem schönen Dingen des Lebens, die du nicht brauchen wirst. So. Nö, hier ist nichts mehr herinnen. Aber wir haben ja genug. Nö, hier ist noch nichts nachgespawnt. Wurscht, ich schau mir das später mal an. So. Jetzt will ich heute versuchen, diese Basis hier fertig zu machen. Und dann schauen wir weiter. Na bitte. Geht ja, wenn man will. Machen wir so. Machen wir so. Dann müsste hier das hier sein. Bingo. Ich hätte mir gedacht, wir gehen in die Höhe. Jetzt nicht unbedingt vor lauter Zorn, aber vor lauter Wut. Ja, genau. So werden wir's machen. So. Hier könnten wir irgendwo einen kleinen... Warte mal. Wie groß ist denn dieses Terminal überhaupt? Naja, hat ja doch eine beachtliche Größe. Warte mal. Wenn wir hergehen, wir haben ja jetzt genug Glas beinand. Natürlich ist das nicht der einzige Techniker, da kommen ja mehr. Und vor allem haben wir dann, wenn wir den Techniker haben, der besorgt uns ja dann zusätzliche Lagerplätze. Das wird noch lustiger. So, dieses Terminal stellen wir hierher. Einen Basisaufseher einstellen. Ja, später, Spiel. Jetzt nicht. Jetzt möchte ich hier mal die Basis fertig machen. Dann möchte ich den Frachter aufbauen mit all seinen Annehmlichkeiten und eh schon wissen. So. Landwirtschaftstechnik. Benötigt fünf Strom. Aber mit denen kenne ich mich absolut nicht aus. Das muss ich mir erarbeiten. Irgendwie. Weißt du was? Ich stell mal. Wo haben wir denn den Strom? Wir werden sowieso einen Raum brauchen, in dem wir Strom herstellen. BZW? Ja, ich hab's mal angeschlossen. Ich habe ja nichts dabei, was ich dort jetzt irgendwie rein tun kann. Naja. Oder anpflanzen. So. Ich speichere hier mal. Denn mir ist es auch schon passiert, dass mir dieses Spiel abgeschmiert ist. Okay. Hier kommt der Techniker rein. Aha. Ob sie, ja, in Raumstationen rekrutiert werden. Hilfe, ich hab Angst. Weißt was? Was gibt's denn hier Schönes? Soll sich ja natürlich auch wie zu Hause fühlen. Nicht? So. Und weißt, das Spiel hat ja nichts zu bieten. Mittlerweile. Bisschen nach oben. Ein bisschen nach oben. Ich werde Besserung geloben. So. Na bitte. Sieht ja gleich aus wie dreimal raufgerotzt. So, wart a bissel. Das könnt ma. Wir würden hier, wart einmal, hammer eine Tür irgendwo? Oder so was Ähnliches halt, was wie eine Tür aussieht. Regierungstür, braucht die Strom? Die benötigt Strom. Aber das ist ein bisschen zu dick aufgetragen. Machen wir so. Eins. Hier machen wir eine normale Wand hin. Na, was ist los mit euch, ihr Hosenscheißer? Passt euch das Fressen nicht, sonst hau ich euch eine rein. Da noch was drin? Ja, ich muss sagen, ist aber relativ... Was? Das Auswerfen von Ködern kann wütende Kreaturen beruhigen. Okay. Sehr schön. Gut zu wissen. Ich wollte schon immer mal ein Alien-Flüsterer sein. Okay, hier rein. Das gehört jetzt dem einen Techniker. Wart a bissel, damit's der ein bisschen gemütlicher hat. Kann man ja, was ist hier? Dachinnendeckelteil. Ja, was weiß ich, keine Ahnung. Was gibt's denn hier so Schönes? Goldenen Ecktresen. Na bitte, sieht aus wie dreimal hingerotzt. Was? Nur dreimal? Und ich dachte zweimal. Aber das sieht noch nicht so aus. Das ist ja das Problem. Weißt was? Na bitte. Okay, wir sollten uns jetzt nicht um die Deko kümmern, wir sollten uns weiter um anderen Quatsch kümmern. Wir machen das jetzt so. Das wird so ein kleiner Mischmasch. Nötigenfalls können wir ja noch immer hergehen und sagen: Gut, Spiel, wir benötigen mehr. Mehr Räume, mehr irgendwas. Dann bauen wir in die Höh. Genau. Ich hätt mir gedacht, in die Höh, das ist immer fein. Ja, so soll es auch sein. So. Okay. Weißt was? Wir bauen hier noch einen Stock drauf. Ja. Nee. Wart a bissel. Haben wir noch genügend? 92 Glas. Na sicher geht sich das aus. Schau. Hier so. Ja, ich habe gesagt, meine Basen sind eher pragmatischer Natur. Ja, es ist jetzt nichts Weltbewegendes. Was ich hab, das hab ich und der Rest ist mir dann eigentlich Blunze wie Rosette. So. Hierher. Daher. Na komm her. Hierher. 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 Ach so. Ich bin ein... Ja, muss ich die... Da muss ich die leider wegtun. Genau, weil das wollte ich so nicht. Machen wir's kurz und schmerzlos, hä? Was hältst davon? So, hierher, hierher, hierher. Dorthin, dahin. Und zacki bracki. Ja, sehr geil. Wart a bissel. Ich hab da noch eine andere Idee, was uns fehlt. Uns fehlt noch genug, ich weiß. Kohlenstoff-Nanorohr, hab ich keines, oder was? Ja, dann bau eines, ich weiß ja nicht. Eins, zwei, drei. Fünf werden ja wohl reichen. Aber hab ich nicht welche da drin? Doch, ich hab noch fünf. Jetzt schau ich nur gerade, was man noch mitnehmen könnte. Metallplatten brauchen wir auch so viel immer wieder. Was ist im Raumschiff drinnen? Das ist ja das große Problem. Naja. Hier hab ich noch welche. Na bitte. Jetzt haben wir's natürlich beinand. Das ist natürlich, ja, Konstruktions-. Diese kleinen Dinge kann man ja hier herstellen. Signalbooster. Ja. Weißt was? Den können wir. Wo stellen wir den hin? Hier nicht. Den können wir hier herstellen. Ja, perfekt. Na ja. Da tut sich was, ha? Na bitte, ich habe ein Herz für Tiere. So, hier warte ich noch, ob sich das überhaupt auszahlt hat, da unten. Oder hier die Basis bauen, ob die dann da unten wieder respawnen, die Kristalle. Das wär nämlich voll, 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 voll. Ja, genau. Ah, Kristallsulfid werden wir später auch noch mal brauchen, glaub ich. Da war irgendwas. Nährstoffprozessor. Der hat gesammelte Zutaten und zu essbaren Produkten. Oh. Da brauche ich aber ein hermetisches Siegel. Kann ich das nicht bauen? Normal schon, oder? Verdichteter Kohlenstoff fehlt mir. Oh. Ja gut. Ja, ich lass es mal eine Zeit lang durchlaufen. So. Wir werden's eh benötigen. Kein Problem, kein Problem. Ja. Ja, ja. Jo, jo, jo. Ach so, das hermetische Siegel habe ich noch immer nicht hergestellt. Wo ist denn das jetzt? Hier. Der Benutzer ist sich bewusst, dass er die erzeugten Produkte auf eigene Gefahr konsumiert. Natürlich, natürlich. Ja klar, mit schöner Deko ist auch die größte Kotze zum Essen. Auf Zutatenlager zugreifen. Ernsthaft? Zutaten. Oh, haben wir ja auch wieder ein Lager. Ach, schön. Rezeptkatalog, habe ich noch nichts gefunden. Ich werde in Glas beißen. Was halt's davon, ha? Kochrezepte habe ich noch nichts gefunden, wie's siehst. Auch gut. Nötigenfalls, wart a bissel, auf Zutatenlager. Cool. Egal. Was wir haben, das haben wir und den Rest müssen wir uns zusammensuchen. Genau. So hätte ich mir das jetzt vorgestellt. Wir werden das Ganze jetzt so machen. Schau her. Autonome Bergbaueinheit. Autonomer Gaskompressor. Ammoniak. Eine Angelvorrichtung. Siehst, Angeln müssen wir auch noch machen. Ach du Scheiße. Ja, wurscht. Das Spiel ist so umfangreich und so groß. Da bin ich sicher Jahrtausende damit beschäftigt. Na, ich hoffe, dass ich irgendwann an ein Ziel komme. Wertvoller Gase. Ammoniak und zwei hermetische Siegel. Warte a bissel, ich habe ja Ammoniak, oder täusche ich mich da jetzt? Na, jetzt schaust, wie du selbst wieder rauskommst, Trottel. Ammoniak. Hammer ja. Wir müssen dringendst mal irgendwann. Das komprimierte Gas wird bis zur Aufnahme sicher aufbewahrt. Muss auf Terrain platziert werden. Ja. So, liebe Kinder, nicht fressen den Scheiß. Du brauchst sicher Strom, oder? Stickstoff. Oh. Hey, geil. Na? Ja, da geht's rund, ha? Aha. Und du, kleiner, ja. Du kleiner Trottel hast natürlich ins Gras gebissen, weil du zu gierig warst. Auch klar, versteh ich. Na bitte. Ja, wenn's mal passt, können wir ja einen zweiten aufstellen. Voll, voll geil. Ja, sieht ja heimelig aus. Strom werden wir sowieso mehr brauchen. Der ist leer. Wie schaut's hier aus? Aha. Ja, voll, voll halt. Cool. Okay, wir lassen das jetzt mal so. Ja, wie gesagt, ich mag's eher pragmatisch. Hier überlege ich mir jetzt noch was. Weißt was? Wir lassen diesem Techniker den Raum so. Genau. Wir lassen das so, wir werden das hier so zumachen. So. Dann können wir nämlich, wart a bissel. Hier haben wir zugemacht, oder? Ja. Hier ist zu, genau. Dann können wir da noch was hertun. 85 Gas haben wir ja noch. Okay. Wenn ich privat wieder ein bisschen herum Düse und Nachtschub besorge, nehme ich gleich Silikatpulver auch in Unmengen mit. Wir werden's benötigen. Danach die Stiege. Wir werden Nee, es geht so nicht. Wir werden das so machen. Und so. Genau. Dann bleibt das hier für Etwaiges offen. Toll, Kenny. Das war für den Arsch, ehrlich gesagt. Kurzen Augenblick, ich werde das hier nochmal wegtun. Das werde ich wegbauen, so. Oder wegtun oder Sonstiges, wie du es auch immer nennen willst. Auf Murks folgt Murks, merk dir das. Ein für alle Mal. So. So wollen wir's machen. Das müsste sich jetzt aber ausgehen. Wenn nicht, das geht sich aus. So. Ja, voll geil. Hier können wir mittig was ansetzen, also hier auf diesem Plateau. So. Und hier. Was ich jetzt aber noch brauche, was ich jetzt schon hier rausbaue. Was ich jetzt aber schon hier so rausbaue, ist ein kleiner Raum, hätte ich mir gedacht, mit den Solarmodulen. BZW mal einen kleinen Ansatz von Strom, den wir benötigen werden. Und das ist eine ganze Menge. Jetzt überlege ich nur gerade, wie ich das bewerkstelligen soll. Machen wir's so, schau her. So. So. Das können wir hierher tun. Das können wir hierher tun. So. Jetzt schau ich nur grad wegen am Strom. Aber ich glaub, da gibt's ja eine große Raffinerie. Eine kleine Raffinerie. Eine mittlere halt. Wo bewahren wir die auf? Hier. Perfekt. Jetzt schauen wir mal. Warte mal, was? Ah. Muss ich mir mal Rezepte raussuchen, was da gibt. Ich hab keine Ahnung. Jetzt bräucht ich nur was für Strom. Sag, gibt's da nichts Größeres? Oder muss ich das erst freischalten in der Anomalie? Das kann natürlich auch sein. Das weiß ich jetzt nicht auswendig. Shit, ich glaub, das muss ich erst freischalten. Was ist hier? Nutztiereinheit. Polyfaser müsste ich mir besorgen. Dann machen wir's so. Kein Problem. Eins. Zwei, drei, vier, fünf. Ey, verdichteter Kohlenstoff. Hab ich unten irgendwo. Genau, hier. Oh, sogar schon fertig. Ach, wie schön. So. Na, reges Treiben um den Futterneid. Was? Futterneid haben wir nicht. Nee, nee. Schau. Himmelarsch und Zwirn. Jetzt schau ich nur grad. Ja, da hab ich Planeten, die sind besser bestückt mit diesen Technologieteilen, die wir dann später für die Anomalie benötigen. Machen wir so. Und das Solarmodul. Wie viel können wir denn bauen? Ich hoffe, mehr. Fünf insgesamt. Eins. Zwei. Drei und vier.